Ich bin eingeheiratet auf den Hof, hab eigentlich nie was mit der Landwirtschaft zu tun gehabt. Und ich glaub, das macht dann auch die Liebe dann aus, weil man nicht eben als Kleiner schon immer mitarbeiten hat müssen und weil man das freiwillig macht. Aber der Junior hat von klein auf schon immer gesagt: „Ich will den Betrieb übernehmen.“ Also das war für ihn ganz klar, dass er das ganz einfach machen will. Ja, das find ich schön. Und wir machen das wirklich gern, ja. Wie wir das dann sich entschlossen haben, dass wir das machen, war die Überlegung entweder Weinkeller oder Urlaub am Bauernhof. Und Gott sei Dank, die bessere Entscheidung war Urlaub am Bauernhof, ja. Das ist mein Bereich, das hab ich wahnsinnig gern, eben mit Gäste und ein bissel Tratscherl machen und ja, und die Gäste lieben ganz einfach die Ruhe. Schule am Bauernhof ist mein Lieblingsprojekt. Nein, ich hab zuerst die Seminarbäuerin-Ausbildung gemacht und dann in weiterer Folge Schule am Bauernhof. Und ich arbeite wahnsinnig gern mit den Kindern, weil die ganz einfach noch offen sind, neugierig, dann die genießen die Natur und bei der Arbeit, wenn du ihnen zuschaust, das ist ganz einfach eine Freude. Ja. Also das ist wirklich schön, ja. In der Schule war es dann so, dass er einen Lehrer gehabt hat, der was auf Bio sich spezialisiert hat. Und das hat ihn so angesprochen. Und die Schwiegereltern, also der Schwiegervater, der war so offen und der hat ganz einfach gesagt: „Ja, probier's, wenn's nix wird, dann machst du halt was anderes.“ Also die Bewirtschaftung vom Boden ist uns sehr wichtig, dass da ganz einfach die ganzen Lebewesen, was drinnen sind, erhalten bleiben. Und das, glaub ich, ist wichtig, dass man das den Kindern dann auch wirklich so wieder übergeben kann. Und weil die Natur richt sich das eh immer selber. Und er sagt: „Ich will ganz einfach mit der Natur leben.“ Ich will die Pflanzen, die Tiere, die sind ihm ganz einfach wichtig. Und die will er auch schützen und also die Ressourcen zwar nutzen, und das ist nicht unser Motto, dass immer mehr und immer mehr, sondern wirklich, wir haben genug mit dem, was uns die Natur gibt und was bringt. Und wir sind mit dem zufrieden, was ist. Einmal ist weniger, einmal ist mehr, wie auch immer.